Hi und herzlich willkommen zu meinem neuen Gitarrentutorial. Heute der wunderschöne Song Blessings von Hollow Coves, der vor ein paar Wochen rausgekommen ist. Wirklich einer meiner absoluten Lieblingssongs von denen, sowohl wegen der Melodie als auch wegen des Textes. Daher wollte ich euch jetzt zeigen, wie man diesen Song spielt. Wir haben das Capodaster auf dem fünften Bund. Es ist ein Standard-Tuning. Die Akkorde und auch den Text habe ich bei Ultimate Guitar hochgeladen, was ich euch unten in der Videodescription auch verlinkt habt, da könnt ihr sonst auch nochmal nachschauen. Ansonsten lasst uns doch direkt loslegen. Und es geht los mit einem Intro, wo man zweimal hintereinander das gleiche spielt. Das ist auch das, was ich gerade vorgespielt habe. Ich möchte euch als allererstes jedoch zeigen, wie man mit der rechten Hand zupft. Das ist nämlich ein bisschen tricky. Deswegen geht es erstmal los hier mit der rechten Hand. Ich spiele einfach mal einen C-Dur-Akkord und demonstriere euch anhand dieses Akkords, wie eigentlich den ganzen Song über mit der rechten Hand gespielt wird. Wir haben mit dem Daumen spielen wir immer die tiefste Note des Akkords. Heißt, bei einem C-Dur-Akkord wäre es das C, also die A-Seite. Aber wenn wir zum Beispiel einen G-Dur-Akkord spielen, was in dem Lied auch vorkommt, dann ist es natürlich die E-Seite, um das G zu spielen. Dann macht der Daumen immer Folgendes, und zwar spielt er immer auf den Schlag abwechselnd. So, und der Zeigefinger, der pfuscht da ein bisschen dazwischen und der Mittelfinger auch. Ich spiele es einmal ganz langsam vor. Das ist immer auf der 3 und der 4 und, also 1, 2, 3 und 4 und, 1, 2, 3 und 4 und, spielt man dann jetzt im Falle des C-Dur-Akkords mit dem Daumen jeweils auf der A-Seite und auf der D-Seite abwechselnd und mit dem Zeigefinger auf der G-Seite und mit dem Mittelfinger auf der H-Seite. Ganze spielt man dann ein bisschen schneller. So, damit haben wir die rechte Hand eigentlich soweit schon mal fertig. Jetzt kommen wir zu den Akkorden und der linken Hand. Im Intro geht es los mit dem gerade schon gespielten C-Dur-Akkord. Dann geht es sozusagen auf der A-Seite einen Bund runter und da spielen wir dann mit dem Mittelfinger und das entspricht ungefähr einem C-Dur-Akkord mit H im Bass. Also wir haben den Mittelfinger auf dem zweiten Bund der A-Seite, die anderen Seiten sind leer, nur den Zeigefinger haben wir auch noch auf der H-Seite im ersten Bund, der bleibt einfach liegen vom C-Dur-Akkord. Nochmal so weit. Jetzt spielen wir ein A-Moll 7. Dafür geht der Mittelfinger von der A-Seite 1 runter auf die D-Seite. Der Rest bleibt gleich. Wir spielen immer noch jetzt das A im Bass, also der Daumen bleibt auf der A-Seite. Jetzt kommt ein G-Sus-4-Akkord, sprich wir haben den Ringfinger im dritten Bund der E-Seite und den Mittelfinger im zweiten Bund der A-Seite. Der Zeigefinger bleibt liegen. Jetzt spielt der Daumen eine Seite tiefer, also auf der E-Seite und auf der A-Seite und nicht mehr so wie gerade auf der A- und auf der D-Seite. Zeigefinger und Mittelfinger bleiben jedoch an den gleichen zwei Seiten, nämlich an der G- und der H-Seite. Jetzt kommt der F-Dur-Akkord, den wir in diesem Falle der Einfachheit halber so greifen. Also der Daumen greift hier den ersten Bund auf der E-Seite. Dann normal wie bei einem F-Dur-Akkord, der Ringfinger, dritter Bund, A-Seite, der kleine Finger, dritter Bund, D-Seite, der Mittelfinger auf dem zweiten Bund der G-Seite und der Zeigefinger auf dem ersten Bund der H-Seite. Jetzt bleiben wir mit dem Daumen hier oben liegen und das F bleibt sozusagen im Bass. Der Daumen spielt auch nach wie vor die beiden tiefsten Saiten. Wir nehmen die beiden Finger weg und der Mittelfinger rutscht auf den zweiten Bund der A-Seite.
dann wieder C-Dur-Akkord. Spiel es einmal langsam vor. Jetzt noch einmal im Originaltempo. Das Ganze dann nochmal und dann geht es auch schon los mit der ersten Strophe und da spielen wir eigentlich genau das gleiche auch. Und da ist ein bisschen tricky dann dazu zu singen. Ich kann es einmal vormachen. Sunlight fell and reminded me that life can be so gracious sometimes. And I felt like everything around me was connected somehow. So, und jetzt kommt nach der ersten Strophe so ein Interlude, also so ein kleines Zwischenspiel, wo die beiden Jungs auch so ein bisschen Hu singen und auf der Gitarre wird gespielt C-Dur, dann wieder C mit H im Bass, was wir auch gerade hatten, Zeigefinger, zweiter Bund der A-Seite. Jetzt aber schon der Jesus-Akkord, also wir ergänzen den Ringfinger auf dem dritten Bund der E-Seite und rutschen mit dem Daumen auf die beiden tiefsten Seiten. F und C. Dann geht es schon weiter mit der zweiten Strophe, genauso gespielt wie die erste Strophe. Und danach kommt der Übergang in den Chorus. Und da ist der einzige Unterschied bei der Strophe, dass wir am Ende spielen. Ich spiele mal die letzten zwei Zeilen der zweiten Strophe. Das ist alles noch bekannt. Jesus 4, F und C. Jetzt Jesus. Also wir spielen den C-Dur-Akkord am Ende, dann aber einmal mit dem kleinen Finger, den ergänzen wir im dritten Bund auf der D-Seite und dann wieder einmal ohne. Und dann kommt der Chorus, and they say F, hold on, C. Once we love, Jesus 4, C, keep them, F, close, C, to you, Jesus 4, und das Ganze nochmal. And they say, hold on to this time we have, and let the light shine through. Also nochmal langsam, das sind alles Akkorde, die wir gerade schon im Intro und auch in den Strophen hatten. F-Dur, C-Dur, Jesus 4, C-Dur, F-Dur, C-Dur und Jesus 4. Danach kommt wieder so ein kleines instrumentelles Zwischenspiel. Das entspricht letztendlich wieder dem des Intros, auch zweimal gespielt. Dann kommt Strophe Nummer 3 und dann geht es weiter wieder mit dem Refrain. Dann kommt wieder ein Zwischenspiel und das ist aber anders und das zeige ich euch jetzt einmal. Also C-Dur, C mit H im Bass, F-Dur, C mit G im Bass, das ist letztendlich wie ein C-Dur-Akkord, nur der Ringfinger rutscht hier auf den dritten Bund der E-Seite und der kleine Finger auf den dritten Bund der A-Seite und so haben wir das G im Bass,
F, nochmal C mit G im Bass und dann Gesus 4. Also, wie gesagt, die Akkorde könnt ihr euch einfach bei Ultimate Team angucken. Dieses Interlude ist dann der Übergang zur Bridge und ab da wird dann gestrummt und nicht mehr gezupft. Also, was ich gespielt habe, ist C-Dur, C mit H im Bass, F-Dur, C mit G im Bass, F-Dur, C mit G im Bass und Gesus 4. There are blessings all around you. Open up your eyes. So wird das gespielt. Das Drumming habt ihr wahrscheinlich gesehen. Genau, das ist die Bridge. Und im Anschluss kommt noch einmal der Vers, wo dann wieder normal gezupft wird. And they say, hold on to the ones you love, keep them close to you. They say, hold on to the time we have, and let the light shine. Ja, ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Tutorial zeigen, wie man den Song spielt. Ich habe versucht, es genauso zu spielen, wie Holocaust es auf ihrer Live-Aufnahme spielen. Auch dieses Video verlinke ich euch in der Video-Description. Kommentiert doch, wie ihr das Video fandet. Schreibt mir irgendwelche Vorschläge für Songs, die ihr euch wünscht, wo ich euch Tutorials von zeigen kann. Gerne so Künstler wie Holocaust oder ähnliche. Genau. Wie gesagt, ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst einen Daumen nach oben da und auch ein Abo auf meinem Kanal. Guckt euch die anderen Videos an und bis später. Tschüss!